Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in Berlin-Mahlsdorf. Das im Jahr 1922 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1140 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 130 Quadratmetern auf. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 349.000 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.